Liebe Leute, gleich kommt das dritte Album raus, das dritte Kunz-Album. Es heisst «No Hunger» und hat das wunderschöne Cover. Vielleicht habt ihr es schon gesehen. Ich würde euch gerne ein bisschen davon erzählen, wie das Ganze entstanden ist, über das Album. Und ich fange mal an mit dem Titel. Was heisst denn «No Hunger»? Nach dem ersten Album einfach so haben wir schon coole Konzerte spielen, ein bisschen in der ganzen Schweiz schon. Und dann beim zweiten Album «Mundart Volk» haben wir unsere erste wirklich Clubtournee machen, und das ist schon noch einmal anders, wenn man so eine Zeit lang kann, Clubtournee, also wirklich Konzerte spielen, und das ist unglaublich toll gewesen. Mit einem riesen Highlight natürlich noch als heiteren Open Air. Mit dem zweiten Album sind wir auch gerade auf das Nummer 1 gekommen von der Schweizer Hitparade. Das war ein unglaubliches Gefühl gewesen. Ja, und das erste Album einfach so ist ausgezeichnet worden mit Gold, der Frühling. Und auch noch im gleichen Jahr haben wir den Privalo gewonnen für beste Newcomer. Wir hatten sehr viel zu feiern gehabt, und wir hatten vielleicht so das Gefühl, irgendwann ist ja, jetzt ist man so satt, jetzt kann man so eine Pause machen. Ja, aber das ist einfach nicht so. Also, wie man es schön im Cover sieht, es hat noch sehr viele Sachen, wo es sich lohnt, Hunger zu haben dafür. Natürlich Musik an erster Stelle, dann die Natur und da ist noch ein Seilbähnchen. Mhm. Ja, also wir haben immer noch sehr Hunger, die ganze Band, wir sind immer noch voll dran am Lieder schreiben, am Konzert geben, ja, wir genießen es einfach extrem, dürfen Musik zu machen und dürfen Leute zu begeistern. Ja, und die Songs sind entstanden von unterschiedlich. Also zum Beispiel einer ist wirklich aus Neuseeland, wo ich bin reisen, wo ich schon angefangen zu schreiben habe. Ähm, Wieder einer ist entstanden aus dieser Reise sozusagen. Und es hat jeder Song hat wieder seine eigene Geschichte. Und das ist auch das, was wir im grafischen Teil das mal sehr gut können umsetzen können. Unser Grafiker, der Sebi. In Tönen gefällt es, Tönen finden es ziemlich scheiße, ich finde es genial. Er hat zu jedem Song ein Bild gemacht, und darum lohnt es sich auch, die CD zu kaufen mit dem Booklet drin. Es ist einfach eine eigene Welt, wo ein bisschen das aussieht, was Kunz so ist. Kunz ist nicht nur einfach etwas, sondern es sind mehrere Sachen, die hier mitspielen. Wie es halt so ist bei Personen oder bei Dingen. Es gibt nicht einfach eine Schublade, wo man etwas sieht, sondern es ist ein Individuum, es sind verschiedene Sachen, wo die Person oder die Band, die das ausmacht. Und so ist es auch bei Kunz. Ja, die Songs sind sehr, sehr frisch. Wir sind nicht nur in unserem eigenen Garten gesehen, nein, wir sind auch ein bisschen darüber ausschauen und schauen, was es ist so in der Szene der Volksmusik in Europa sonst noch so ein bisschen los ist. Bis auf Irland, Frankreich, im Balkan. Und darum macht es das Album sehr spannend und noch ein bisschen offener als die zwei, die vorher waren. Es hat sehr viel Spass gemacht, auch in die verschiedenen Musikstile reinzuhören oder in die verschiedenen Folkstile reinzuhören und sich inspirieren lassen. Und das gehört mir drauf sehr gut. Und was natürlich immer drauf ist halt eine gewisse Leichtigkeit und ich glaube eine grosse Freude, wo ich und meine Buben immer noch haben, wenn wir zusammen Musik machen. Und das spürt man darauf, habe ich das Gefühl, auf der CD. Und das freut mich natürlich am meisten, dass ihr das hören könnt. Ich hoffe, wir hören es dann auch richtig raus. Aufgenommen haben wir wieder bei der Hitmill mit dem Produzent, mit dem Georg Schunecker. Und wieder live eigentlich, also wir sind alle in einem Raum, also die ganze Band, ich war in einem Nebenraum für zum Einsingen, weil die Stimme halt nicht so laut ist wie das andere. Und dann haben wir Song für Song, bis es gut war, einfach eingespielt. Und es ist unglaublich cool. Es ist nicht so sauber, wie wenn man das Instrument aufnimmt, weil wenn es ein super Track ist, wo man es gespürt hat, so wow, das ist es gesehen, und es ist irgendetwas passiert oder irgendein Zwischenschlag ist falsch gekommen oder irgendeine Seite ist nicht ganz gespürt worden, dann lässt man es halt einfach. Und ich finde, das ist das Leben. Das ist das, was das Leben ausmacht. Das ist nicht immer alles picobello,
fein, sondern es hat auch noch ein bisschen Dreck dazwischen und ja, Ungereimtheiten. Aber nicht so, dass es natürlich super. Also hallo, also wir sind eine geile Band, oder? Ist es jetzt arrogant, dass sagen, wir sind eine geile Band? Nicht? Okay. Ja, ich möchte eigentlich zum Abschluss noch sagen, es freut mich extrem und bin sehr, sehr gespannt, wie die Reaktionen darauf sind, auf das Album. Ich glaube, für die Kunz-Fans, die die ersten 2 Alben schon haben, wird es sehr freuen, weil es wieder etwas Neues ist, aber gleich nicht viel in dem Sinn, also ganz anders. Es sind immer noch die Sachen, die Kunz ausmacht, das ist drauf. Und für Leute, die Kunst noch nicht kennen, ist es eine sehr gute Einstieg-CD. Ich freue mich, oder würde mich freuen, wenn ihr die CD würdet kaufen oder einfach hören. Was auch immer, könnt ihr auch schenken, das kommt immer sehr gut an. Ja, und dann sehen wir uns vielleicht schon bald auf der Tour. Wir sind ja auf Tour vom Februar bis im Mai mit einem kleinen Unterbruch. Und die Daten sehen ihr natürlich auf meiner Webseite kunstmusik.ch. Ist sicher irgendwo jetzt da ein Link, da oder da, so. Who knows? Habt's gut, eine gute Zeit, sind lieb zueinander und ich hoffe, wir sehen uns. Tschüss zusammen.